Ist ja gut, dass Koda das alles aufnimmt, ne? Endlich mal ein neuer Weezing-Teil. Herzlich das nicht. Ja, fängt schon an. Ich bin da rübergehauen, hallo. Go Team! Das freut mich, dass die Godo zum Lachen kriegen können. Und am Ende steht es Spaß gegen Spaß. So nämlich. Ich bin zu weit geflogen. Oh Gott, verdammter Bastard. Also ich bin jetzt wieder hier vorne wegen dir. Dann guck mal, Sven und bummst mich. Das ist doch so ehrenlos von euch beiden. Ihr seid solche Kackaffen manchmal. Wie mich. 8 Schläge! Ey, 6 waren zu viel wegen fucking Goto und Sven. Ey, ich stand bei dir die meiste Zeit. Oh mein Gott, Bei wem deflatet da bin gerade im angespannt. Ballon? bei mir. Ich glaube, das ist die Luftpolsterverpackung, die ich vorhin aufgepumpt habe. Weißt du noch? Ja, weißt du noch, vor 2 Stunden? Hm? Nee, mein Kurzzeitgedächtnis ist tatsächlich nicht so schlimm. Hallo, das sind schon mindestens 4 Stunden gewesen. Okay, sorry. Es sind doppelt so viele wie 2. Mein Fehler, I guess. Oh Mensch, Kev ist da unten, warum das? Mensch, Mari. Ich bin schwach, hör auf. Golf ist so ein Dreckspiel, ne? Ich Ja, hasse man geht alles. auf die Schwachen, oder nicht? Guck, so. Guck so. Gib mir große... Danke, Goto. Hopp. Story of my fucking life. Kev, alles okay bei dir? Nein, ich hab Mental Breakdown. Ja. Hey, Kev. Mensch. Fick dich doch wirklich, ey. Guck, so musst du das machen. Halt Maul. Du bist so dumm. Alles Gute zum Geburtstag. Und sind Danke. Wie bin ich da zu weit? Ah, auf dem Loch habe ich Swift das letzte Mal richtig weggeholt. ich da durchgeschossen. ほう向かってくるのか近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな Du musst immer warten, bis sie abschießt, anscheinend. Das ist ein Teufel. Hey, und ich bin drin. Finger weg, hallo. Jo, was? Spielstopp. Das war Stopp. zu langsam. Okay, Keiner bewegt sich. Spielstopp. Du, Stopp, jeder dann. böser Bastard hätte auch das schneller machen können, bevor ich angestoßen habe, ey, wirklich. Hopp. Nee, dann zählt das ja nicht als Schlag. Die machen das mit Taktik. Wie die Viper, checkst du wegen Tech? Egal. Wie die Viper. Krank. Das dachte ich mir. Ah, hallo? Nein, was kann denn schlimmstenfalls passieren? Sepsis. Tod. Ebola. Arsch-Aids-Krebs. Verderben. Ich will Aras, wir mal- befinden uns schon wieder in dieser Situation. Ich nicht mehr. Ich halt einfach still und du gehst woanders hin. Wir haben nichts Wronges gemengt. Nee, Chef, ich kann heute nicht länger machen. Ich muss nach Hause LKW fahren. Ich muss nach Hause in Flugzeug fliegen. Ich kann nicht. Ja. Warte, sowas kann ja. ich? Was ist denn mit dir? Ich bin im Golfmodus, okay? Ja, richtig auf Krawall aus. Jawohl. Ich Passport. bin das auch nicht. Hey. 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 Passport ist Liebe. Hey, ich hab das Passport gesehen. Bam. Das war so klar, dass der auch wieder mitmacht hier. Ja, die Sache ist, wenn ich mir jetzt einen Wein hole, muss ich den übers Wochenende trinken, habe ich gar keinen Bock drauf. nein, wie Doch, mach das auf ihn. Oh, wie schlimm. Ja. Alkohol. Auch wenn ich mir jetzt 2 Döner hole, dann muss ich ja 2 Döner essen. Oh Mann, ist das scheiße. Ja, richtig.
Uri! Martin, würde ich jetzt sagen. Verpiss dich, Goto! Verpiss dich! Boah, weißt du was? Was war das? Ja, was heißt was? Ich war hier vor dir hier. Verpiss dich. Hey! Das ist nicht gerade passiert! Das ist so dumm! Das ist so dumm! Ich kann nicht mehr! Das ist Kunst. Ah, Prime Real Estate. Nein! Wieso ist Godo schon da? Nein, Alter. Nö. Fuck! Das war so klein. Ich hab's schon gelöst. Das ist gut. Gut, du bist der Letzte. Ich schlag ihn, von wo er liegt. Ich bin nicht der Letzte, aber ich bin das Letzte. Passwort. Alter, wirklich. Ohne Geishimas. Sven, bitte nicht, Okay. bitte nicht. Bitte, Sven. Was ist das denn? Oh mein Gott, danke. So, Der hat nur noch einen Schlag, der hat nur noch einen Schlag. So. Aber Sven ist halt auch noch da. Ich hätte meine 1,39 € für das Kawaii-Pack wieder haben. Das ist nicht euer Ernst. Das sind solche Hunde. Ich hab perfekt aufs Loch. Und dann kommt ihr wieder. Das ist so los mit euch. Erste Machen wir noch ein Loch? Also ein Wenn du so fragst, komm her. Das wird auch mit Ende 30 noch so sein. Moin war das. Bitte tu mir nix. Was? Ich hab's genau gesehen. Aber hier ist keine random Form. Weil ich habe kurz überlegt, ob ich es machen soll. Ich habe gedacht, nee, heute nicht. Nee, heute nicht. Du Sohn. Dann mache ich wieder. Nein, der Stuhl! Oh mein Gott. Ich hab mich Das eingestuhlt. denk ich mir auch oft genug morgens. Du wachst auf und der nächste Gedanke ist, ich hab mich Nein! Nein, ich Nee, gehe der morgens aufs Klo und Stuhl. denke mir, nein, der Stuhl! Ja, aber Mensch, weiter Mari, vorher was machst nicht. du hier? Kleiner Hai. Dum, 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 dum. Bitte keine Copyright-Musik in meinem Recording, danke. Immer noch. Das ist mir egal. Goto. Oh ja, oh ja, oh ja. Ich habe gar nichts gemacht tatsächlich. Du warst im Weg. Aber das liegt an Aufi. Das macht er immer. Was, du manipulierst mich Ich trotzdem. hab nichts gemacht. Doch. Oh, gegen den Wasserhahn. Bammer. Halt's Maul. Nichts Wronges Halt's Maul, gemerkt. halt's Maul, halt's Mari, du musst zum Loch, ne? Ja, that's me. Welches Loch? Das Richtige kommt. Da, du siehst. Oh, sehr. Ich habe den besten Platz gefunden auf der Map. Weit Zuzuschauen. weg. Wo bist du? Weit weg von Geil. Geil, geil, geil. Mann! Junge, ey. Ich würde einen Döner nehmen. Okay. Du Bastard! Wirklich, ey. Kann nicht wahr sein. Jetzt hör doch mal auf, da mal wieder runterzurollen. Nein, Was soll auf das? Mari, stopp. Mensch. Stopp! Goto, stopp! Was soll das? Das ist so gemein. Oder solange du nicht auf Spriff-Seite bist bei GeoGuessr, bist du eh immer auf der richtigen Seite. Hier. Das ist Korea. Nein, Spriff, das ist Japan. Das ist ganz sicher Korea. Warum können die nicht irgendwo den Stadtnamen hinschreiben? Mitten im Screen. Roma. Ja, gut. Danke dafür. Passwort. Ha, reingehackt. Ist es das gleiche wie vorhin? Ja, das wissen wir noch nicht. Du hast nicht alle Ampeln angekreuzt. Da war noch ein Mini-Check-Ampel in dem einen Film. Spambot. Ja. Alle Bastard, du hast Scam am einladen. Anfang nach vorne geschickt.
4, 3. 3, 2, 1. Wenn Goto jetzt noch ein Loch Das wäre richtig witzig gewesen, Alter. Das wäre nämlich ganz schön frech gewesen. Solche Bastarde, wirklich. Ich habe das so zu Herzen genommen. Das ist unglücklich, Mario, ne? Bin ich ehrlich mit dir. Kulisse, ne? Nein. So ein dreckiger, hässlicher. Jetzt mal. Hier gefangen. Das ist so dumm. Ich bin dafür, dass es ein neuer Alert wird. Weg, Sven. Wer? Wieso? Weshalb? Nein! Warum? Wer nicht fragt, bleibt dumm. Nein. Fick dich, Alter. Mann. Aber wir wissen ja, am Ende steht es Spaß gegen Spaß. So nämlich. Außer im September dann, wenn jeder einfach Geburtstag hat, gefühlt. Ja, sorry. Ja, Euer sorry. Problem. Du musst dich nicht dafür entschuldigen, dass deinen Eltern an Weihnachten oder Ja. an Silvester langweilig war. Also von daher macht dir gar keinen Stress. Ja, sorry. Und? Das ist mal so. Danke für die 2 Stunden Tschüss, ihr Content. Lieben. Tschüssi.